Timo! Er geht zuerst, dann er. Nein, verpiss dich. Nein, Ich steig jetzt ein, ne? Dann mal go da. Philipp! Pass auf, ich geh erstmal durch hier. einer oben, einer unten. Timo, warte. Ich mal durch da. Warte mal, bei hinten muss dann noch Euler drauf bei denen. Weil, ey, ich muss ganz durch. Ey. Fifki muss nach oben. Warte mal, die anderen Mädchen, die aber bei den anderen auf dem Schoß liegen. An die andere Seite. Ja, lass mich durch. Ja, die sollen dann an die andere. Geht zur anderen Seite. Die andere Tür da. Nein. Na, das halt auf die Tür. Oh, Perla. Jenny, war keine gute Idee. Nein! Ich muss rücken. Michael, du musst da auch noch nach oben. Soll ich da durch? Du musst rutschen, ich will, du musst rutschen. Timo! Timo! Wenn du mich ankommst, ich schlag dich kaputt. Dann mach mal Platz. Ja, ich kann keinen Platz mehr machen. Ach, da kommen ja noch mein Arm, du Wichser! Ich muss mir, ey! Jetzt haben wir schon mal 3 Kisten an den Smart gebracht. Ihr müsst ja mal Platz machen. Das ist wieder... Ja, du kannst doch. Ey, Vincent, mach nicht dünn! Vincent, Passt nichts mehr. mach nicht dünn! Geh mal weiter rein. So, Fuß weg, ich mach die Tür zu. Warte doch nicht. Wo ist Warte doch nicht. Jetzt machst du. Mach du. Ah! Wo sind die Matratzen hier oben am Dach da? Ab im Urlaub! Scheiße, wie geht's zu? Was, Fenster zu. Du willst nicht mitfahren oder was, Timo? Was ist denn hier? Komm, geh auf den Schoß, genau. Ey, mein Hut, du Parkplatz ist leer. So, dann machen wir mal ein paar. Ja, du Typ, der ist doch scheiße, ey! Oh nein, mein Handy geht. Wer sich jetzt bewegt, Hurensohn, ey! Was ist denn Timo vorne mitgebracht? Hier passt doch nichts. Jetzt ist doch ihm hier rein, ey! Warum tut das weh? Also, 1, 2, 3, Plätze tauschen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hast du euch mitgezählt? Waren wir nicht 11? Ja, wir sind, nein, wir sind nicht Hallo. 9, wir sind 11, ja. Irgendeiner ist verloren gegangen. Ja, ist egal. Die Tati, die Jenny, der Jägermeister Jörg, der Fifi, der Muskel, Okay, Juli und der Philipp. wer will hier Und Video vorne ist der machen? Kotzer. Timo, mach Video. Für Kotzer, ich habe nur einmal gekotzt mit Da Maske. sitze ich aber falsch. Halt noch mal kurz. Heute fährt der Passat bis nach Istanbul. So, Licht aus. Ab im Urlaub, Alter. Na, lass Licht mal an, weil sonst sieht die Kamera nicht. Und mal Fenster auf, ey. Aber mich nicht. Ne, Mama. Der Fahrer. Ey, das sieht ja gar nicht. Pass auf, dass du ja keinen Schaden holst. Gleich Hey Pipi Langstrumpf, ey. Ich muss an die Gang. Ja! Oh, Mann. Aber was habt ihr denn? Ich hab's gemütlich. Ab in den Osten. Ja. Und wieder an die Kinder. Ey, ohne Scheiß. Mach die Musik an. Ja, egal. ACAB und Will man da draußen? Muss der kotzen? Nein! Schade! Aber noch geht's dir gut, ne? 9. Ich glaub, in die Bulle nicht mal hier. Ja. Hier, der Arm in der Ecke, hier. Jawohl, guck mal. Hallo. Hey, Patrick. Bild mich. Komm hier. Nein, auf YouTube. Ich wollte mal lassen, der Paus ist gekommen. Mucke lauter. Mach mal lauter. Mucke.
Nein! Was denn ich? Hopfentopf. Ja, geht's allen gut? Ich lebe mal noch. Hier, für mich mal, für mich mal, ich lebe noch. Die sieht man gar nicht. Ich lebe noch, ich lebe noch. Die Karre. Schalt die Kacke ab. Auf geht die Fahrt. Oh, Leute. Boah, ich darf das. Oh, ich kann das auch. Oh, der kleine Kreis Die hier. machen Gas. Gib Gas, Kleiner. Gib mal Gas. Tschuka. Weißt du noch eine Bahn, Philipp? Der wusste? Ja. Die letzte Nummer von vorne. Immer Gas, Kleiner. Die von vorne. Jawohl! Was ich ausgemacht hat. Hochstehende durch. Oh, wieder an. Mann auf! Mann auf! Jawohl! Marcel! Andere Kreisrichtung, ey! Andere Kreisrichtung! Gib mal F! Gib mal F! Gib mal T! Gib mal E! Gib mal G! Gib mal E! Hochstehen! Hochstehen! Lass mal eine Humba schlagen. Ja, mach mal eine Humba. Ja, boah! Ja, klar. Komm ja, Alumba jetzt hier! So geht's allen gut? Ja! Dann eine Runde noch. Mir geht's besser als vorher. Ja, passt schon genau mit Problem. Wollt ihr noch mehr? Hey, mir fällt gerade ein, ESP ausmachen. Sonst ist da gar kein Rutschen hier. Geil, jetzt fährt mal ein Saufen. Mach mal Videos von denen da hinten. Timo! Was geht? Timo, film mich! Daumen auf. Timo! Komm mal näher zu mir, Timo! Yeah! Hauptsache ist Anregung, sieht Yeah, yeah, yeah! Hier geht die Party ab, Hochstede Drift, yeah, Mann! Ja, Peace. Ja! Sprich schnell. Ja, was geht? Jawohl! Der Jägermeister Jörg! Timo! Tschüss, Junge! Tschüss, Kebab! Ja, weißt du, wie gut das gleich tut, wenn wir alle draußen stehen? Erstmal eine rauchen und eine Flasche Jägermeister. Ich sag mit Qualm alle, weil das hier so warm ist. Weißt du, dann draußen den Samstag. Nicht aussteigen. Fertig? Nein. Marcel, kannst du dann auch im Rückwärtsgang? Sehr. Da sehe ich leider nichts. Hier ist ja nur Parkplatz. Wenn Baum kommt, Ja, toll, jetzt hast du was gesagt. Jetzt hast du was gesagt. Es ist zu spät. Geil! Wer da nicht sterben. Das wäre jetzt ein Tor. Dann liegt es aus. Ah. Geil! Hey, Gitti. Das Beinbein Ja. Ja. Ja, Entschuldigung. Weiß ich nicht. Oh shit.